Ja, wir sind vor knapp einem Jahr sind wir auf Basel gekommen mit drei Wohnwagen, haben auf uns aufmerksam gemacht, was wir eigentlich in Basel bis heute noch keinen Platz haben. Und das ist es, nach einem Jahr Kämpfen sind wir jetzt so weit, dass es eigentlich der erste offizielle, zwar provisorische Durchgangsplatz von Basel ist. Und wir sind sehr froh, was wir jetzt den Platz bekommen haben. Und ja, es ist sehr toll, sehr gut gelegen. Er dürfte grösser sein. Wir haben jetzt hier 750 Quadratmeter und das ist jetzt halt ein bisschen relativ eng, gerade wenn man für eine oder zwei Familien kommen will und dann nur fünf Wohnwagen, sechs Wohnwagen kann platzieren kann, ist ein bisschen eng. Das ist halt in so einem Stadtkanton, wo sehr wenig Fläche hat, ist halt das Problem da. Destotrotz sind wir eigentlich jetzt sehr froh, was wir jetzt endlich nach Jahren geschafft haben, dass wir jetzt doch einen Platz in Basel bekommen haben. Jetzt mal der provisorische. Anschließend, wenn der zugeht, kann man direkt auf den anderen, der Friedrich-Miescher-Straße, und somit ist eigentlich das lange Dilemma von Basel eigentlich Geschichte. Es sind noch einige Leute schon gekommen. Es fehlen noch sicher ein, zwei Politiker, die ich noch gewünscht hätte, sie wären noch gekommen. Wir haben zwar schon Leute von der Stadt. Wie soll ich sagen? Der Tag ist noch lang und wir haben ja länger noch offen. Also das Wetter mag es auch geben. Mittag hat es ja noch ausgesehen, wie es den ganzen Tag regnen. Also bin ich noch gespannt, wer noch kommt. Also wir wünschen, dass noch viele Leute kommen. Obwohl, wir haben jetzt eigentlich, ja, wenn ich so schaue, was wir jetzt den Tag durchgekommen haben, Würste, die ich so zählt, sind schon gegen 400 Würste sind schon raus. Also ja, wir sind eigentlich mehr als zufrieden von der Besucherzahl. Bleiben brav.